Ich bestehe aus Sandstein. Ich bin ein Denkmal. Ich stehe auf einem Berg. Ich bin eine Schutzhütte. Ich bin die Kaiser-Friedrich-Gedächtnishütte, auch Schwedenschanze genannt. Die Schutzhütte Schwedenschanze steht im Teutoburger Wald in einem Naturschutzgebiet im Bielefelder Stadtteil Kirchdornberg. Sie liegt auf einer Höhe von ca. 306 Metern über Normalnull. Die Grundsteinlegung erfolgte 1691 zu Ehren Kaiser Friedrichs III. Sie diente zum Schutz gegen die münsterischen Truppen des Bischofs Bernhard von Galen. Der berühmte Spruch des Kaisers, lerne leiden ohne zu klagen, prägt heute noch die Schwedenschanze. Im Zweiten Weltkrieg zerstört, wurde sie 1952 wieder aufgebaut und 2006 restauriert. Heute dient sie zur Erholung von Wanderern und Touristen. Im Gebäude befindet sich eine Gaststätte, von der aus man eine schöne Aussicht auf das Ravensberger Land hat.